Traum der eignen Tage, die nun ferne sind, Tochter meiner Tochter, du mein süßes Kind, Nimm, bevor die Müde deckt das Leichentuch, Nimm ins frische Leben meinen Segensspruch. Siehst mich grau von Haaren, abgezehrt und bleich, Bin wie du gewesen, jung und wonnereich, Liebte wie du liebest, ward wie du auch Braut, Und auch du wirst altern, so wie ich ergraut. Lass die Zeit im Fluge wandeln fort und fort, Nur beständig Ware deines Busens hort, Hab ich's einst gesprochen, nehm ich's nicht zurück, Glück ist nur die Liebe, Liebe nur ist Glück. Als ich, den ich liebte, in das Grab gelegt, Hab ich meine Liebe treu in mir gehegt, War mein Herz gebrochen, blieb mir fest der Mut, Und des Alters Asche ward die heilge Glut. Nimm, bevor die Müde deckt das Leichentuch, Nimm ins frische Leben meinen Segensspruch, Muss das Herz dir brechen, bleibe fest dein Mut, Sei der Schmerz der Liebe dann dein höchstes Gut. Frauenliebe und Leben ist der wegen seines Textes berüchtigte Liederzyklus von Robert Schumann. Der Text steht im Verdacht eines Frauenbildes, das rein über die abhängige Beziehung zum Mann definiert wird. Und so wird dieser Liederzyklus gerne von weiblichen Stimmen vorgetragen, Aber immer mit der Entschuldigung versehen, dass man den Text wegen der Schönheit der Musik in Kauf nehmen muss. Der Zyklus bildet das Eheleben einer Frau ab, das Kennenlernen des Mannes, Hochzeit, Kind und, früh und plötzlich, den Tod des Mannes. In diesem letzten von Schumann nicht vertonten Gedicht wendet sich die nun Großmutter gewordene Witwe an die Enkelin. Traum der eigenen Tage, die nun ferne sind. Schon mit diesen beiden Versen verweist sie darauf, dass die eigenen Tage nur die kurze Zeit der Ehe war. Dass die Enkelin jetzt in die Ehe treten soll, erlebt die Großmutter wie eine Wiederkehr der eigenen Tage als Traum. Sie legt ihr das Folgende ans Herz. Nimm ins frische Leben meinen Segensspruch. Und bekräftigt in diesem, was sie auch im höchsten Glücksgefühl der Mutterschaft schon bekannte. Glück ist nur die Liebe, Liebe nur ist Glück. Nichts anderes also, nichts an Selbstverwirklichung ansonstigem Erleben der Welt. Als ich den ich liebte in das Grab gelegt, hab ich meine Liebe treu in mir gehegt. Die Liebe zum Verstorbenen bleibt also ungebrochen. Gehen wir davon aus, dass sie keine zweite Ehe eingegangen ist. War mein Herz gebrochen, blieb mir fest der Mut, und des Alters Asche ward die heilge Glut. Sie trägt ihre Witwenschaft, die Liebe zum Toten, letztlich mit einem gewissen Stolz, und darin präzisiert sie auch den Segensspruch an die Enkelin. Muss das Herz dir brechen, bleibe fest dein Mut, sei der Schmerz der Liebe dann dein höchstes Gut. Der Schmerz über den Tod des geliebten Mannes wird also zum höchsten Gut, und damit sein Andenken zum tieferen Sinn des Witwendaseins. Während in seinem Zyklus Tränen eine Frau an der Fremdbestimmung zerbricht, hat Shamisu diesem, aus dem unser Gedicht entstammt, den unseligen verallgemeinernden Titel Frauenliebe und Leben gegeben, als wenn eine Frau diese Haltung als Vorbild nehmen sollte. Besungen hat er aber ein individuelles Schicksal, wie er es in seinem Freundeskreis erlebt hat, eine Frau in tiefster Liebe zu ihrem Mann, die diesen nach kürzester Zeit – das gemeinsame Kind ist gerade geboren – an den Tod verliert. Mit welchem Recht wollen wir bestreiten, dass er für sie wirklich der Herrlichste von allen war, wie es im zweiten Gedicht des Zyklus heißt? War er selbst nicht vielleicht genauso fassungslos über sein Glück, daß ausgerechnet sie, die seine wurde, sie, die Herrlichste von allen? Mit welchem Recht versagen wir ihrem Glück in Ehe und Mutterschaft und ihrer Trauer in Witwenschaft den Respekt? Wenn wir es nicht tun und Anteil nehmen an den Gefühlen einer auf ihre Weise selbstbewussten Frau und uns von daher nicht mehr über den Text mokieren, gewinnen wir für uns in Schumanns Vertonung der übrigen Gedichte aus dem Zyklus ein zutiefst berührendes, herzzerreißendes Werk. Untertitelung des Zyklus Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.